Die Regeln im Kreuzpunkt. Ich weiß nicht, wer es gesehen hat, aber das ist ja das Predigtthema oder der Predigtstitel von dieser Predigt heute Morgen. Die Regeln im Kreuzpunkt. Jetzt sind wir wahrscheinlich alle sehr gespannt zum Hören, was denn das genau für eine Regel ist, oder? Es ist eigentlich eine relativ simple Regel. Und die Regel ist folgende. Wenn einer stirbt, aber dann wieder aufersteht und nie mehr stirbt, was immer die Person ist, machen wir. Das ist gut. Relativ simple Regel. Wenn einer stirbt und wieder aufersteht und dann nie mehr stirbt, was immer die Person von uns will, das gilt. Oder? Ich meine, keiner von uns kann das je machen, oder? Und natürlich ist die Regel universell gültig für alle Christen auf der ganzen Welt. Oder? Das würde ich sagen, ist so die oberste Regel im Christentum. Hey, Jesus ist gestorben und wieder auferstanden. Und die Auferstehung ist die Garantie, der Punkt, die Klarheit, dass alles, was er gesagt hat, tatsächlich wahr ist. Wenn man sich mal so überlegt, was er alles gesagt hat, ist ja schon noch crazy Zeugs, was der so gesagt hat, oder? Ich meine, wie würdet ihr euch fühlen, wenn ich sage, hey, ich vergib dir deine Schuld, ist alles weg, ist gut. Ich finde, okay, ja, kannst du ja noch lange sagen, gell? Was würdest du denken, wenn ich sage, es gibt keinen Weg in den Himmel, außer durch mich? Was würdest du davon halten, wenn ich würde sagen, ich bin das Brot, das dich ernährt? Für alle Ewigkeit brauchst du nichts anderes außer mich. Ja, wenn man sich das so überlegt, wird der eine oder andere finden, red du nur, erzähl du nur, gell? Und das ist tatsächlich auch gewissen Leuten so gegangen. Bis zu dem Moment, wo Jesus wieder auferstanden ist. Und die Auferstehung hat Gewicht gegeben, jedem Wort, das er vorher gesagt hat. Die Auferstehung ist das Zentrum, das Fundament, der Anker vom christlichen Glauben. Das sagt nicht ich, das sagt der Paulus im 1. Korinther 15, 12 bis 19. Wäre aber Christus nicht auferstanden, so hätte unsere ganze Predigt keinen Sinn. Und euer Glauben hätte keine Grundlage. Es ist die Grundlage, die Auferstehung ist im Zentrum von unserem Glauben. Und nachher ein bisschen später sagt er noch, um es noch einmal zu sagen, wenn die Toten nicht auferstehen, ist auch Christus nicht auferstanden. Und wenn Christus nicht auferstanden ist, ist euer Glaube eine Illusion. Die Schuld, die ihr durch eure Sünden auf euch geladen habt, liegt dann immer noch auf euch. Und wenn die im Glauben an Christus gestorben sind, sind dann verloren. Wenn die Hoffnung, die Christus uns gegeben hat, nicht über das Leben in der jetzigen Welt hinausreicht, sind wir bedauernswerter als alle anderen Menschen. Also, wir sind uns einig, die Auferstehung von Jesus Christus ist das Fundament, das Herzstück, der wichtigste Augenblick in der Geschichte für alle von uns, die an Jesus glauben. Einverstanden? Also dann müssen wir jetzt eine relativ wichtige Frage stellen. Und die Frage wäre folgende. Glauben wir tatsächlich, als rational denkende Menschen im 21. Jahrhundert, dass wirklich einer von den Toten auferstanden ist? Ich meine jetzt mal ganz ehrlich. Also weißt, nicht irgendwie so eine geistliche Auferstehung und so, das ist ja okay und all das. Aber nein, Jesus, so behaupten wir, ist wirklich von den Toten wieder auferstanden. Glauben wir das heute noch, in dieser Zeit, mit der ganzen Wissenschaft, die wir haben und all dem, ist das unser Ernst, so gesagt? Dass wir tatsächlich glauben, dass ein Mensch vor 2000 Jahren einfach wieder zum Grab rausgelaufen ist. Ja, wir glauben das. Tatsächlich. Mit vollster Überzeugung. Und ich möchte heute Morgen dir aufzeigen, wieso dass du das auch solltest glauben. Und wieso dass du das auch darfst glauben. Es gibt nämlich
ganz, ganz gute Gründe, das so zu glauben. Auch heute noch, im 21. Jahrhundert, als rational denkender Mensch. Ich möchte euch anhand von 3 Punkten möchte ich euch aufzeigen, wieso dass wir glauben, dass das ein historischer Augenblick war, der tatsächlich passiert ist. Und zwar 3 Punkte, die ich mit euch anschauen möchte. Erstens, Jesus ist tatsächlich gestorben. Also das ist nicht irgendwie, wie gewisse behauptet haben, er ist nicht einfach nur ohnmächtig geworden und dann wieder zu sich gekommen und dann haben alle das Gefühl gehabt, wow, er ist auferstanden. Nein, er ist wirklich gestorben. Der zweite Punkt ist, das Grab war wirklich leer gewesen. Also es ist ein leeres Grab gewesen, wo kein toter Körper mehr in dem Grab drin war. Das ist der zweite Punkt. Und der dritte Punkt ist, wir haben ganz viele Zeugen, die bekennen, dass sie Jesus in seiner Auferstehung getroffen und eine Begegnung haben mit dem auferstandenen Jesus. Aufgrund von diesen 3 Punkten möchte ich dir zeigen, wieso dass wir heute noch dürfen an eine historische Auferstehung glauben, dass das tatsächlich passiert ist. Die ersten 2 Punkte machen wir relativ schnell, weil ich finde, die sind relativ einfach. Und beim dritten Punkt wollen wir ein bisschen Zeit verbringen. Also erstens, er ist tatsächlich gestorben. Und ich würde mal sagen, die meisten Historiker und Gelehrte werden sich einig in dem einen Punkt. Jesus ist wirklich gestorben. Ich möchte euch schnell einfach kurz da durchnehmen, wieso dass wir uns sicher sein können, dass Jesus gestorben ist. Also, wir haben überliefert, dass Jesus nach römischer Art gestorben ist. Also er ist zuerst ausgepeitscht worden. In der Auspeitschung vor einer römischen Kreuzigung bedeutet mindestens 39 Schläge mit der Peitsche. Die Peitsche ist nicht eine normale Peitsche, eine Ochsenpeitsche, sondern die hat Metallteile, Knochensplitter und so weiter und so fort am Ende von so einer 5-dingsigen Peitsche. Und die Schläge die sind verteilt worden vom Nacken bis runter an den Oberschenkel. Also hinten ist nach einer Auspeitschung alles offen gewesen. Da hat es nicht mega viel Haut auf dem Körper drauf gehabt. Es ist überliefert, dass man regelmäßig Knochen gesehen hat von diesen Auspeitschten. Also eigentlich schon nur das allein ist schon fast ein Todesurteil. Aber es ist ja noch weitergegangen. Jesus ist dann gekreuzigt worden, sprich er ist an das Kreuz genagelt worden. Und er ist unter Aufsicht von römischen Legionären gestorben an diesem Kreuz. Römische Legionäre sind bezahlt um Menschen zu töten. Das war ihr Job. Die Legionäre haben regelmäßig Menschen hingerichtet. Und sie sind mit ihrem eigenen Leben dafür verantwortlich gewesen, dass die zu Tode Verurteilten auch tatsächlich sterben. Also wenn jetzt Jesus nicht gestorben wäre, der Nächste, der stirbt, ist der römische Soldat, der ihn töten sollte. Und es ist ein römischer Soldat, der feststellt, Jesus ist jetzt gestorben. Weil sie haben nämlich den anderen die Beine brechen, dass es sich schneller geht, die Hinrichtung, weil es gleich Sabbat war. Also, und der römische Soldat kommt bei Jesus vorbei und sagt, der ist tot. Das sagt ein Experte, der sehr viele tote Menschen in seinem Leben gesehen hat. Und weiter geht's. Einfach zum sicher sein, dass Jesus wirklich tot ist, nimmt er einen Speer und rammt ihn an Jesus in die Seite rein. Man nimmt an, das hat Lunge und Herz punktiert. Und man weiß das, weil nachher Blut und Wasser rausgekommen sind. Das sind medizinische Symptome von einem Menschen, der so gestorben ist, wie Jesus gestorben ist. Also, und nachdem, dass Jesus so am Kreuz hingerichtet worden ist, haben sie ihn vom Kreuz weggenommen und haben ihn in ein Grab gelegt. Freitagabend, Samstag den ganzen Tag, Sonntag den ganzen Morgen. Ohne medizinische Versorgung, ohne Essen, ohne Trinken. Also Jesus war da. Nein, wenn er nicht da gewesen wäre, ich meine, das Nächste, was passiert müsste sein, ist, okay, er ist jetzt aus seiner Ohnmacht zu sich gekommen, ist aufgestanden im Grab, hat den Stein weggerollt, hat einen Faustkampf angefangen mit ein paar Soldaten, die vor dem Grab stehen, und ist abgehauen. Ernsthaft? Nein, ich glaube, das glaubt einfach keiner. Also erster Punkt, Jesus ist wirklich so sicher, wie wir sicher sein können, bei dieser Hinrichtung am Kreuz gestorben. Also er ist gestorben. Sind wir einverstanden soweit, oder? Ich glaube, wir sind Punkt gemacht. Gut, okay, dann können wir weitergehen zum nächsten. Der zweite Punkt ist, das Grab war wirklich leer gewesen. An dem 3. Tag, am Sonntagmorgen,
wo die Jünger und die Frauen zum Grab gegangen sind, haben sie das Grab leer vorgefunden. Und wieso, dass man das sagen kann, ist wegen der Diskussion, die im Nachgang entstanden ist. Stellt euch mal vor, das Grab wäre nicht leer gewesen. Und die Pharisäer hätten den Körper noch gehabt. Stellt euch vor, wie die Diskussion dann gelaufen wäre. Oder? Dann wären die Jünger gekommen und haben gesagt, hey, Jesus ist auferstanden. Die Pharisäer hätten gefunden, nein, er ist nicht auferstanden. Noch Fragen? Keine. Gut, Diskussion vorbei, oder? Wenn sie den Körper von Jesus noch gehabt hätte, die Behauptung, er ist von den Toten auferstanden, wäre innerhalb kürzester Zeit zu Ende gewesen. Es gibt nichts mehr zu diskutieren. Er ist tot. Noch irgendjemand, der irgendetwas fragen oder sagen will. Also von dem her wissen wir, das Grab muss leer gewesen sein. Und dementsprechend ist auch die Diskussion nach dieser ersten Behauptung von Jesus seiner Auferstehung ist nicht gewesen, dass Jesus noch im Grab ist, sondern die Diskussion, die dann entstanden ist, können wir nachlesen in Matthäus 28, 11 bis 15. Dort steht, während die Frauen auf dem Weg zu den Jüngern waren, liefen einige Soldaten der Wachmannschaft in die Stadt und berichteten den führenden Priester alles, was geschehen war. Jesus ist auferstanden. Diese trafen sich daraufhin mit den Ältesten zur Beratung. Sie gaben den Soldaten eine ansehnliche Summe Geld und machten Folgendes mit ihnen ab. Sagt, seine Jünger seien in der Nacht gekommen, während ihr schlieft, und hätten den Leichnam gestohlen. Schon noch interessant, wie schlafen die Menschen plötzlich Zeugen geworden sind vom Raub. Also entscheidet euch, was haben sie jetzt, geschlafen oder haben sie es gesehen, wie der Leichnam gestohlen worden ist? Auf jeden Fall ist es nachher weitergegangen. Wenn der Gouverneur davon erfährt, werden wir ihn beschwichtigen. Wir werden dafür sorgen, dass ihr nichts zu befürchten habt. Die Soldaten nahmen das Geld und taten, was man ihnen gesagt hatte. So wurde die Geschichte im Umlauf gebracht und ist bei den Juden bis zum heutigen Tag verbreitet. Also das Grab war leer, weil die folgende Diskussion ist nicht war, hey, da ist der Körper von Jesus. Nein, die Behauptung oder die Verteidigung der Pharisäer war, ihr habt den Leichnam von Jesus gestohlen. Darum ist das Grab leer. Dass das nicht so die mega sinnvollste Argumentation ist, möchte ich euch ganz kurz in einem Video zeigen, wieso dass die Jünger den Leichnam gestohlen haben, nicht so mega viel Sinn macht. Ich finde es ein lustiges Video, ich hoffe, ihr findet es auch lustig. YouTube tut für euch auf Deutsch Untertitel machen, also es ist jetzt nicht perfekt, aber ich glaube, es sollte den Punkt klar machen, wieso dass es ein absoluter Zeichen ist, zu behaupten, dass die Jünger den Leichnam von Jesus gestohlen haben. Genau. Also, die Jünger haben ziemlich sicher nicht den Leichnam geklaut, nur um dann brutal ermordet zu werden für die Lüge, die sie da so eben in die Welt gesetzt haben. Sind wir uns auch einig da? Okay, also, wir haben bis jetzt, Jesus ist tatsächlich gestorben. Wir haben als nächstes das Grab war leer gewesen. Und nein, es war nicht leer gewesen, weil es die Jünger geklaut haben und dann eine Lüge in die Welt gesetzt haben, sondern das Grab ist tatsächlich leer gewesen, weil Jesus ist auferstanden von den Toten. Und wir haben jetzt den dritten Punkt. Wieso, dass wir wirklich felsenfest davon überzeugt sind, dass das ein historischer Moment ist. Wir haben ganz viele Zeugen, die bezeugen, dass sie Jesus nach seiner Auferstehung gesehen haben. Ich möchte einsteigen mit dem ersten Glaubensbekenntnis, das die Christen hatten. Es gibt Leute, die datieren das auf 8 Jahre nach der Auferstehung von Jesus. Der Paulus schreibt das, der Korinther, im 1. Korinther 15, schreibt er ihnen das. Also der Korinther datiert man 55 nach Christus. Das heisst, es ist ca. 30 Jahre nach Jesus, 25, nach seiner Auferstehung hat der Paulus einen Brief geschrieben an Korinther und in diesem Brief drin zitiert er ein Glaubensbekenntnis, wo er gelernt hat, wo er zum Glauben gekommen ist. Also etwa 8 Jahre nach Jesus seiner Auferstehung. Und dort drin lesen wir Folgendes. Zu dieser Botschaft, die ich so an euch weitergegeben habe, wie ich sie selbst empfing, gehören folgende entscheidende Punkte. Christus ist,
in Übereinstimmung mit den Aussagen der Schrift für unsere Sünden gestorben. Er wurde begraben und 3 Tage danach hat Gott ihn von den Toten auferweckt. Auch das in Übereinstimmung mit der Schrift. Als der Auferstandene hat er sich zunächst Petrus gezeigt, dann dem ganzen Kreis der 12. Später zeigt er sich mehr als 500 von seinen Nachfolgern auf einmal. Einige sind inzwischen gestorben, aber die meisten leben noch. Danach zeigt er sich Jakobus und dann allen Aposteln. Als letztem von allen hat er sich auch mir gezeigt. Also was der Paulus da schreibt, ist, dass Jesus zu seiner Zeit, wo die Zeugen noch gelebt haben, können mehr als 500 Augenzeugen benennen. Der Paulus schreibt das so in seinem Brief an die anderen und er sagt sogar, die eine Line, die ich euch rot markiert habe, ist, er sagt sogar, die meisten von diesen Zeugen leben noch. Also wenn du das nicht kannst glauben, ist übrigens zu dieser Zeit genauso unglaubwürdig wie heute. Also die Menschen haben dort nicht irgendwie einen tieferen IQ im Durchschnitt oder so gehabt und sind einfach irgendwie leichtgläubige, blöde Menschen gewesen, die alles glauben, was man ihnen so sagt. Nein, das ist damals genauso unlogisch, schockierend, komisch, übernatürlich gewesen, wie das heute ist. Und doch gibt es 500 plus Zeugen zu der Auferstehung von Jesus. Und die meisten haben zu der Zeit, wo der Paulus das geschrieben hat, noch gelebt. Also du hast dich fragen, hast zu ihnen angehen und sagen, hey, wie ist das genau mit dieser Auferstehung? Bist du dir sicher, dass du Jesus gesehen hast? Und ein grosser Kreis von Menschen sind sich einig und haben gesagt, ja, wir haben Jesus auferstanden gesehen. Es gibt eine überwältigende Zahl von Zeugen, die bekennen, dass das so war. Dann ist es aber nicht fertig, sondern der nächste Punkt, wieso dass es eine glaubwürdige Überlieferung ist, weil es entgegen jeglicher Erwartung war. Die Auferstehung von Jesus, so wie er auferstanden ist, hat absolut keinen Sinn gemacht. Es hat nicht ins Denkensmuster von apokalyptischen Juden gepasst. Zu dieser Zeit, also die Jünger von Jesus sind, was man heute definieren als apokalyptische Juden. Die haben nicht an eine Auferstehung, so wie Jesus das gemacht hat, geglaubt. Das ist etwas Ungehörtes, etwas Komisches, etwas ganz Spezielles. Und darum gehen auch die 4 Evangelien so weit, dass sie beschreiben, wie Jesus gegessen hat, weil das ist so. Was? Das ist so unfassbar gewesen. Das ist überhaupt nicht gewesen, was sie erwartet haben. Also es ist entgegen jeglicher Erwartung gewesen. Für uns heute macht das vielleicht schon mehr Sinn, wo Leib und Seele nicht immer als Einheit sind. Aber für einen Jude ist das komisch gewesen, der Gedanke, dass Jesus auferstehen. Also es ist entgegen jeglicher Erwartung gewesen. Es gibt keinen einzigen Gegenbericht zu der Auferstehung. Ist euch das schon mal durch den Kopf gegangen? Also weißt, dass jetzt einer, der Petrus von allen vielleicht, der absolut fanatischste, behauptet hat, hey, er ist übrigens auferstanden und das ist jetzt einfach so, und obwohl es eine Lüge ist. Ich meine, mindestens einer von den 11 hätte ich gefunden, also ich habe das dann im Fall nicht so gesehen. Also ja, der Petrus sagt jetzt da ja zwar, also er ist schon aus allen erschienen, aber kann ich einfach mal sagen, ich bin übrigens dort nicht dabei gewesen. Nein, jeder, der es gesehen hat, der dabei war, sagt genau das Gleiche. Nicht einer sagt, hey, das ist im Fall nicht so passiert. Und zum Test sind die Jünger alle, mit Ausnahme von Johannes, der eben einsam auf einer Insel ins Exil geschickt worden ist, sind alle für ihren Glauben und für ihr Bekenntnis hingerichtet worden. Die sind absolut zutiefst überzeugt, dass Jesus tatsächlich von den Toten auferstanden ist. So unglaubwürdig wie das scheint, ist es eine absolute Tatsache, dass Jesus aus dem Grab am 3. Tag auferstanden ist. Und als letzter Zeuge von der Auferstehung möchte ich noch den Paulus in den Zeugenstand bitten. Paulus war ein Christenhasser, ein überzeugter Christenhasser. Er war bereit, um Christen zu töten. Er hat sich gefreut, als Stephanus gesteinigt worden ist. Er war
ans Ende von seiner Ressourcen gegangen, zum Christen in Jerusalem. Und wo sie überall anfangen aufpoppen sind, ist es seine Überzeugung, die Christen, das muss stoppen. Er ist sich Autorität holen, dass er sie verfolgen durfte. Also er war ein überzeugter Christenhasser. Und er hat eine Begegnung mit dem auferstandenen Messias. Jesus begegnet ihm persönlich auf der Straße von Damaskus. Und die Begegnung mit dem auferstandenen Messias ändert einfach alles für ihn. Und er kommt zum Schluss, Jesus ist tatsächlich von den Toten auferstanden. Ich möchte zurückkommen zu unserer anfänglichen Regel im Kreuzpunkt. Wenn einer stirbt und dann wieder aufersteht und dann in den Himmel fährt, nachdem dass er das angekündigt hat, was immer die Person sagt, das gilt. Ich weiß nicht, wie es dir geht, aber mich fasziniert, begeistert das, dass wir eine solide Grundlage haben, zum wirklich glauben und bekennen, Jesus Christus ist von den Toten auferstanden. Auch im 21. Jahrhundert, als rational denkende Menschen, können wir zu dieser Gewissheit kommen, dank dieser überwältigenden Zeugengrundlage, die wir haben. Und ich möchte dich fragen, heute Morgen, vielleicht gibt es den einen oder anderen, der sich über die Regeln noch gar nicht so mega Gedanken gemacht hat. Hey, wenn Jesus wirklich von den Toten auferstanden ist, dann stimmt das, dass er der Weg ist. Dann stimmt das, dass er Schuld vergeben kann. Dann stimmt das, dass es keinen Weg gibt, außer ihm zum Vater im Himmel. Dann ist er der Retter. Dann ist er Alpha und Omega. Dann ist er der Schöpfer. Das ist ja dann der Beweis, dass er König ist. Und meine Frage an dich ist, gibt es vielleicht heute Morgen 1, 2 Menschen da innen, die sagen, ich möchte diese Regeln zu meiner eigenen Regel machen. Auch ich möchte ab jetzt tun, was Jesus sagt, weil er ist tatsächlich von den Toten auferstanden. Die Bibel gibt einen Weg, wie man das machen kann. Der Römer 10, Vers 9 fordert uns dazu auf. Und dort steht, wenn du also mit deinem Mund bekennst, dass Jesus der Herr ist und mit deinem ganzen Herzen glaubst, dass Gott ihn von den Toten auferweckt hat, wirst du gerettet werden. Und ich frage mich, ob es jemanden da innen gibt, vielleicht auch mehrere Menschen, die heute am Morgen möchten gerettet werden. Die sagen, jawohl, ich glaube und ich will bekennen, Jesus ist von den Toten auferstanden. Gott hat ihn wieder auferweckt und was er sagt, ist wahr. Weil er hat es bewiesen, bezeugt, historische Fakt, verankert, fundiert in der Geschichte der Menschheit. Jesus ist der auferstandene Messias. Wenn es 1, 2 da gibt, du hast nachher die Möglichkeit, um das zu bekennen mit deinem eigenen Maul. Wir werden alle miteinander dir helfen. Aber zuerst lassen wir uns jetzt in ein Lied einsteigen. Wir möchten einfach zuerst mit einem Lied nochmal Jesus feiern und loben. Und dann möchte ich dir die Möglichkeit geben, das mit deinem Mund zu bekennen, wenn du das möchtest machen heute Morgen.